Hi, meine Warmduscher. Heute sind wir im neuen Hotel. Diesmal gibt es ein 5-Sterne-Hotel. Wir sind in Las Vegas. Wir müssen nur noch durch den Wald oder es kann sein, dass ich mich verbucht habe und wir am Ende im deutschen Wald sind. Und dass es leider heute kein Privatzoo gibt, weil ich wollte mir die armen Tiere unbedingt mal eigentlich angucken und jetzt bin ich in der Natur gelandet. Na, Scheißendreck. Nein, Spaß, Bonjour und willkommen zu einer neuen Folge hier auf meinem Kanal. Heute machen wir mal einen Overnighter im Wald und das mit dem Privatzoo war natürlich nur Schwachsinn, was ich erzählt habe. Bitte geht nicht in den Zoo. Oder... Ach, egal. Zieht euch Robert McLehmer Videos rein und egal. Ich bin mit... Heute ist mit dabei Jakob vom Kanal Lord of Survival. Moin. Und er macht gerade seine Stelle ein bisschen fertig. Ich habe einiges dabei. Ja, das sieht schon wieder ein Durcheinander aus. Unter anderem ist hier mein neuer Rucksack. Zu den Sachen, die ich dabei habe, gibt es später mehr. Ist es auf jeden Fall viel zu viel geworden. Anscheinend machen wir doch um 5 Sterne 5-Sterne Ausflug in Las Vegas. Wir beginnen unser Stab aufzubauen. Genau. Das ist die Stelle, die ich mir ausgesucht habe. Hier zwischen den 2 Bäumen. Und dann Start hinfilmen. Und genau. So, Jungs und Mädels. Jetzt melde ich mich hier zu Wort. Guckt euch mal an hier. Ich nehme jetzt hier mal seinen Stab. So sieht jetzt unser Camp aus. Da unten ist Naturstark. Ja. Ich bin's. Hier, ich habe gerade mein Ding. Und als nächstes steht, glaube ich, Kochen an. Ein bisschen. Jo. Jetzt sehen wir uns bestimmt gleich wieder und dann übernimmt Naturstark wieder. GoPro-Aufnahme stoppen. GoPro ausschalten. GoPro-Aufnahme stoppen. Dummes Scheißteil, weißt du? Das ist jetzt hier bis jetzt unser Aufbau. So sieht er aus. Jakob hat das ein bisschen tiefer gemacht. Ich habe bei mir jetzt wirklich ein bisschen größer und alles so nicht fest. Film mal die Mücken bitte. Film mal die Mücken. Die gottverdammten Mücken. Ich glaube, die sieht man nicht auf der Kamera. Es sind auf jeden Fall viele Mücken hier. Schauen wir mal unter bei mir rein. So sieht das aus. Isomatte. So eine andere Ding, auf der habe ich mal geschlafen. Das war die ganze Isomatte. Da hatte ich keine von denen. Und dann habe ich hier diese Folie nochmal drüber. 2 Schichten Folie. Wichtigste Bananennektar. Anti-Werbung. Und ich habe das hier alles noch so offen gelassen, weil ich möchte ja dann später nochmal so sitzen und reden und Quatsch. Da ist der Schwarze. Der Olivene, der Bundeswehr. Wie soll ich dich nennen? Ninja der Bundeswehr. Ja, Mann. Da ist der Ninja der Bundeswehr. Das habe ich offen gelassen, dass ich mich da hinten runtersetzen kann. Wir haben das einfach so gemeistert, dass wir unsere Tabs verbunden haben. Das heißt, wenn ich wieder um 5 Uhr abbaue, wacht Jakob wieder ab. Ich töte dich, ich sag's dir. Das machst du nicht. Nein, mache ich auf gar keinen Fall. Du kannst meinetwegen um 7 Uhr weg, aber nicht um 5:30 Uhr. Das mache ich auf gar keinen Fall. Das überlebe ich nicht. Versprochen.
Das ist sehr geil. Bonjour. Moin. So, du kannst auch nochmal, wenn du willst, bei mir reinfilmen. Ja, klar. Natürlich. Wir sind Jakobsrucksack. Ich hab halt ein Militär. Schuhverbot. Deswegen gehe ich jetzt nicht rein. Er hatte auf jeden Fall auch eine Isomatte, die ist ein bisschen dicker. Und die gleiche die darunter und 2 Schichten Unterlagplane. Genau. Einfach nur zum Schutz. Sein Tarp ist ein bisschen länger, besser gespannt. Ja, 4 Meter Aber halt. du kannst dich halt nicht runtersetzen. Doch, in der Mitte halt. Aber da möchte ich mich auch gar nicht drunter sitzen, sonst greifen mich die Tiere an, die Mücken. Okay, das war sein Aufruf. Wir haben jetzt bereits gegessen. Bei mir gab es Tomatensuppe mit Reis. War ziemlich lecker. Ich finde, gerade wenn man immer bei so besonderen Plätzen ist, schmeckt es halt immer besser. Und wenn ihr zum Essen da halt mehr euch interessiert, guckt euch doch gerne das Video an vom Ninja der Bundeswehr, auch Lord of Survivaliant. Wichtigste ist natürlich hierbei, dass es Bananennektar zum Trinken gab. Also ohne Bananennektar kann ich keinen Overnighter machen. Also was soll das? Auf jeden Fall gehen wir jetzt schlafen und wir sehen uns dann morgen. Vielleicht nehme ich auch noch was in der Nacht auf. Werde ich dir ehrlich, weil ich meine GoPro in den Rucksack stecke. Deswegen wahrscheinlich eher nicht. Je suis les professionnels des Français. Und ich sehe gruselig aus jetzt hier diese Einstellung. Tu es les professionnels des Français. Halt mal. Ich kann immer noch kein Französisch. Wie lange? 3 Jahre? Keine Ahnung, zu viele. Auf jeden Fall habe ich das Glück, schon noch weitere 2 Jahre drin zu sein müssen. Wir haben hier einen Sonnenaufgang, Leute. Der ist noch weit unten oder so, keine Ahnung. Hab keinen Ja, mal erst 6 Uhr. Jetzt müssen wir einen Marathon laufen. Wir sehen uns gleich zum Marathon laufen. Ne? Glauben die das auch noch? Ja, es ist ja auch ernst gemeint. Du kannst ja gerne einen Marathon laufen. Als ob ich jetzt einen Marathon laufe. Aber ohne mich. Dann meine ich nur, dass es mir gut geht. Es gibt gleich ein Vize. Oh Mann, wir sagen gleich, wie die Nacht war, aber keine Ahnung, was wir jetzt Gleich machen. sagst du den Leuten, wie die Nacht war jetzt. Und es ist erstmal gar nichts, sagst du. Okay, ich habe endlich meinen Satz diktiert bekommen, jetzt kann ich ihn sagen. Ich weiß es nicht mehr. Ich bin auch nur ein Urlauber in 5-Sterne-Hotel. Also das sieht geil aus. Jetzt musst du mal hiervon ein Cake machen. Tu es les professionnels. Ich Hab alles aufgenommen. Dank Jakob, weil wir sind aufgestanden, meine Freunde. Da liegt ein Kissen. Ein gutes Kissen. Ich möchte nochmal auf die Naht hinweisen. Also so guten Nahten habe ich selten gesehen. Hier gerade hier das Talent, oder? Was sagt ihr dazu? Keine Ahnung, glaube ich, das war nicht vor 10 Jahren. Das bin ich das oder? Genau, wir essen gleich Frühstück. Ja, der erste. Und ich habe hier so eine Brotdose. Und Jakob hat auch er hat keine Brotdose, sondern eine Brottüte. Ja, generell mein Essensbeutel halt hier. Ich habe nur noch Süßes, das ist Jakob. Ich habe nur noch Süßes, ich habe Donuts, ich habe Muffins. Ja. So sieht ein Frühstück aus. Und gleich sehen wir dann noch einen Podcast und dazu auch unten in der Videobeschreibung. Warum unten in der Videobeschreibung? Ja, also. Legst du das auf dem Podcast hoch oder was? Genau, also. Ach so. Ich weiß nicht, wie ich es mache. Achso, und nochmal bei Jakob vorbeischauen. Ich so auf süß angelegt und Jakob mal auf gesund angelehnt. Gesund, ich habe schöne Pfeffersalami. Geil. Und Tzatziki. Jetzt muss ich nur mein Messer nachher zu Hause wieder sauber machen. Ja. Jetzt muss ich nur noch einen gemeinen Spruch bringen zum Salami und dann war's das. Sag mal. Bring den gemeinen Spruch. Da ich so ein Profi in Französisch bin, habe ich das Fazit leider vergessen. Jetzt hier nochmal das Fazit so nachgesprochen. Und zwar, ich fand es eigentlich geil die Nacht. Es war deutlich besser. Ich habe 3, 4, 5 Mal aufgewacht und musste einmal
pinkeln, aber eigentlich war es deutlich besser als letztes Mal, weil da habe ich eigentlich so gut gar nicht geschlafen. Bei Jakob war die Nacht eher schlechter. Ciao, bis zum nächsten Mal.